Ja, grüß euch benannt und einen Sakrischgurden. Jetzt Kasperl. Leute, weiter geht's. Wir sind bei 25 Minuten und 50 Sekunden stehen geblieben. Es ging darum, ne, dass er jetzt gerade gesagt hat, ja, den Block will er löschen. Ne, er hat ja den Block dann auch gelöscht. Er will dann nochmal einen neuen, geheimen Block machen, weil wir Hater sind ja so dumm. Ne, wir haben ja ewig gebraucht, bis wir den gefunden haben, den Block. Und wenn er jetzt einen neuen Block macht, kann er den dann wieder machen, ohne dass wir ihn gleich wieder finden und so weiter und so fort. Er hat halt nicht gecheckt, dass die Leute diesen Block halt instant gefunden haben und dann ein bisschen gewartet haben. Ne? Ein bisschen gewartet, bis es an die große Glocke gehängt haben, bis ein bisschen was drauf war. Weil ansonsten hätte er gesagt, ja, er lädt den Block hoch, er wird sofort gefunden, es wird sofort veröffentlicht, da hat er keine große Arbeit reingesteckt, wird er wieder gelöscht und dann hat ja keiner was davon. Genau. Und dementsprechend, ich habe ein wenig Angst. Ich habe ein wenig Angst, aber ich glaube, das Schlimme haben wir hinter uns, oder? Die Story davon, ne, von der Ollen, die er im Gym, in der Sauna im Gym verräumt hat, die ist rum und das schauen wir jetzt, wird, glaube ich, ein bisschen gerantet, hoffentlich, wie dumm doch Etzertler die Kackhater sind. Dementsprechend, Leute, wir brauchen immer mehrere Sagen, außer hockt euch her, sagen wir mehrere. Reißt euch Häube auf, denn mir ging einer. In Rainer. Okay. Von wegen, sie sind so gut intelligent und überragend und können alles von mir liegen, aber es dauert halt immer ewig, bis die mal irgendwie zu Potte kommen, aber... Ja, Rainer, das ist by Design. Ja, das hast du nicht gecheckt. Du bist nämlich derjenige, der immer, wenn er der Meinung war, er hat irgendwelche Daten gehabt, die er leaken kann, das sofort rausgeknödelt hat. Erstens mal ohne zu checken, ob es dann auch wirklich die Person ist. Und ohne drüber nachzudenken, ob dir das jetzt vielleicht nicht eigentlich selber in die Parade fährt, wenn du das tust, ne? Aber da kommen wir nicht drauf. Ne? Ich erinnere an die Situation damals, wo er den veganen Jahrmetzger geleakt hat, der gar nicht der vegane Jahrmetzger war. Intelligenzquotient war ja von den Hatern noch nie wirklich der Fall. Ja, es ist eine Auch du reden, du alter 58er, ha? Handvoll, von denen so 2, 3 haben vielleicht ein bisschen was im Hirn. Aber Hirn! Ja, also ich habe zumindest so viel im Hirn, dass ich Hirn auch normal aussprechen kann. Ne? gerade solche Leute wie zum Beispiel, Beispiel, ja, jetzt kommen die üblichen Nummern, oder? Jetzt kommen die üblichen Verdächtigen. Was wir da sagen? Wer wohnt gerade aktuell mietfrei in seinem Kopf? Ofenkäse, Klonter, Mimon. Demon vielleicht. In die Richtung wird's gehen. was sind da gute Beispiele? Kein Rainer. Es gibt dafür keine guten Beispiele, dass du über die Intelligenz von jemandem herziehst. Gerade du nicht, Rainer. Du bist der dümmste Mensch, den ich jemals gesehen habe. Ne? Also der dümmste Mensch ohne wirklich eine diagnostizierte geistige Behinderung. Also wirklich so, dass er sagt hier, ne? Eric Cartman-mäßig, ne? Wo er bei den Paralympics mitmachen will. Trotzdem versagt. Naja, Klonder ist natürlich die absolute Oberpfeife. Ja, haben wir es gesagt, oder? Haben wir es vorher gewusst? Freilich. Und ein sehr gutes Beispiel ist halt zum Beispiel auch der Inge. Oh, Inge habe ich nicht auf dem Schirm gehabt. Rainer, bist du dem immer noch so böse? Lebt der auch immer noch mietfrei im Penthouse oben im Ogerstübchen? Weil er deine Sachen gerestreamt hat? Ist auch eine Gemeinheit gewesen. So, Eule, glaube ich, heißt der im Internet. Aber ganz ehrlich, wenn ich als Mann Inge heißen würde, glaube ich, würde auch so ein bisschen. Ja, Problem, Rainer. Inge ist jetzt nicht der Name, den ihm seine liebenden Eltern gegeben haben. So hat er sich halt im Internet genannt. Das ist sein Nickname, Rainer. Bei dir in der Geburtsurkunde steht ja auch nicht Drachenlord oder Drachenbart oder Drache drin, oder? Du Dulli. Klonder habe ich auf jeden Fall schon gehört. Das war doch der dich beklaut hat, hast du ja gestern gesagt. Mitunter, genau. Okay.
Es gibt aber halt noch mehr. Also, keine Ahnung, der Ofencase ist sowieso so eine Flachflöte. Flachflöte, okay. Ich kenne Flachpfeife. Flachflöte habe ich noch nie gehört. Und sie haben halt gemerkt, wer wirklich am längeren Hebel hängt. Also, erster Wahl, Rainer, sitzt man am längeren Hebel. Das ist wieder so aller, ne? Der anderen eine Grube gräbt, hat eine Taube auf dem Dach oder so, ne? Also, das höchste Ei am Dach. Und zweitens, keine Ahnung, gell, ich hab deinen Hebel gesehen, der ist gewiesen nicht länger als der weiß, nee, da. Gegenteil. Du sitzt überhaupt nicht am längeren Hebel. Mit der Flachflöte. Oh, da kenne ich ja. mich kaum aus. So. Ich weiß nicht, ob du mich da vielleicht ein bisschen aufklären willst, weil ich habe, ehrlich gesagt, null Ahnung. Ja, Rainer, erklär uns das doch bitte. Klär uns doch mal auf, warum die Edzardler Hater so fürchterlich dumm sind und du so fürchterlich schlau. Ganz ehrlich, wenn er jetzt kommt, ja, er spielt mit denen 4D-Schach, bla bla bla, dann ist meiner Meinung nach 100% confirmed Drachen-Comeback in 2026. Also da Alles gut, da kann gibt's ich halt nicht- wirklich da gibt's nicht nicht viel viel. reden. Da gibt es nicht viel aufzuklären. So, wollen wir mal pennen gehen? Ist nämlich schon recht spät. Ja. Also, weil ich fand das ja schon krass mit dem Beklauen und so ein Kack. Da Ja. muss ich mich dann mal ein bisschen mehr in die Materie mal einlesen oder irgendwie sowas. Und Ja, ich habe dann keine ja, Ahnung. habt ihr das? Ja, liebes Bärchen, erstmal würde ich dir empfehlen, schau dir alle Videos vom Einzichen an. Da bist du erst einmal beschäftigt. Und der Rest ist schwierig. Musst, weiß ich nicht, das ist deine Sache. Aber grundlegend einfach so halt, weiß ich nicht. Denn ihr Verhalten ist halt einfach total der Witz in meinen Augen. Die haben jahrelang gesagt, ich soll mich aus dem Internet löschen, dann habe ich das getan und habe ich nichts mehr gemacht, irgendwie war komplett. Rainer, ich krieg die Tür nicht zu, Rainer. Du hast dich de facto nicht aus dem Internet gelöscht. Rainer, was mache ich hier gerade? Reagiere ich jetzt auf Discord-Leaks, die entstanden sind, aufgrund dessen, dass du einen Blog ins Internet gepimmelt hast, der an Widerlichkeit und Abartigkeit seinesgleichen sucht? Oder sitze ich nicht hier und reacte auf Discord-Leaks, die deswegen entstanden sind? Rainer, du hast dich nicht aus dem Internet gelöscht. Hättest du dich aus dem Internet gelöscht, hätten wir in den letzten 2 beschissenen Jahren von dir nichts mehr gehört. Keine Leaks, keine Blogs, keine Kommunenideen, kein gar nichts. Stattdessen haben wir 2 Blogs gehört, 2 Blogs gesehen, einmal für die Kommunen, nochmal, wo du vorher gesagt hast, ja, du hast die Kritik angenommen, Kinder sind raus aus der Nummer, bla bla bla, wieder mit reingenommen hast. Dann hatten wir einen Leak von Anfang diesen Jahres, wo du versucht hast, im Internet auf irgendwelchen so Fetischseiten unterwegs zu sein und da hier den großen Experten zu mimen, wo sie sich alle ausgelacht haben, gesagt, du hast überhaupt keine Ahnung von überhaupt nichts. Und dann hatten wir jetzt hier diesen fürchterlichen Universumsblock vom Sommer diesen Jahres, vom Juni. Mai und Juni. Jemand, der sich aus dem Internet zurückgezogen hat, der postet nicht dauernd irgendwelche Blogs ins Internet. Für den gibt es auch keine 30 Stunden Discord-Leaks mit irgendwelchen Leuten, mit denen er sich im Internet eine Community aufbauen will. Jemand, der sich aus dem Internet gelöscht hat, benutzt das Internet passiv. Als passiver Nutzer und nicht als Content Creator, egal in welcher Form. Und diesen Content, auf den ich jetzt hier gerade reagiere, den hast du ja mehr oder weniger auch created. Nein, du hast ihn nicht aus dem Internet zurückgezogen. Das ist. Ich gebe jetzt den Vergleich hier mit der im Stehen Suacherei beim Frankengamer zu Hause. Das ist so ungefähr wie wenn du sagst, ja, ich habe ja aufgehört im Stehen zum Suachen. Und stattdessen hast du einfach nur angefangen, die Tür zuzusperren oder deine Spuren besser zu verwischen. Aber du immer noch im Stehen sorgst. Nein, du hast nichts geändert. Nur weil du nicht mehr auf Digidi-Doggidi unterwegs bist, heißt es nicht, dass du dich aus dem Internet gelöscht hast.
komplett weg. Und im Übrigen, deinen scheiß Tiki-Toki-Account, den aktivierst du immer noch fleißig einmal im Monat, damit du damit in der Hinterhand hast. Erzähl mir nix. Auch nicht irgendwie versucht, wieder als reiner Winkler Drachenlord irgendwas groß zu machen. Meinen Blog vielleicht ausgenommen, aber den habe ich ja nicht groß promotet oder so. Und auch absichtlich nie mit meiner Stimme. Rainer, du hast doch den habe ich überhaupt nicht promotet. Na, hast du überhaupt nicht. Du hast nicht in diesen Discord-Leaks den Bärchen gesagt, sie sollen mehr Kommentare unter die neuen Blog-Einträge schreiben, damit dieser Blog mehr Reichweite kriegt. Hast du nicht gesagt? Na. Moment, das hast du doch gesagt. Hast du dann vielleicht doch den Blog promotet? Hast du dich gerade widersprochen? Na, es kann überhaupt nicht sein. Der Rainer widerspricht ja nicht. Der lügt ja auch niemals. Halt dein Maul, Rainer. Halt einfach dein dummes Maul. Unfassbar. Ich habe mir aus dem Internet gelöscht. Ich habe den Blog nie promotet. Es ist wieder ein Lügenfeuerwerk vom Allerfeinsten. Groß promotet. Also könnte man ja sagen, ich bin weiterhin auch raus und war. Man könnte ja sagen, ich bin das ist schon wieder irgendwie so ein Winkler-Advokaten-Sprech, ne? Ja, also, so streng genommen, also aber nur mal auf YouTube. Ja, weil du da gebannt wurdest, weiter im Text. Aber nur mal auf Tiki-Toki. Ja, aber den Account aktivierst du fleißig einmal im Monat weiter im Text. Ah, den Blog, aber den habe ich nicht promotet. Außer, dass ich dem Bärchen gesagt habe, sie sollen mehr drunter kommentieren, damit er mehr Reichweite kriegt. Aber, also, wenn man das jetzt als Promoten nimmt, dann so. Halt dein Maul, Rainer. Halt einfach dein Maul. Rainer, jemand, der sich aus dem Internet zurückgezogen hat, der postet nicht mehr aktiv Dinge ins Internet. Vielleicht irgendwie über einen privaten Facebook-Account. Wenn du irgendeinen ganz privaten Facebook-Account hast, wo nicht Rainer Winkler, Drache RW oder Drache Original oder sonst irgendwas dort steht, sondern einfach irgendein Nickname, den keiner kennt, und du da passiv irgendwie durchscrollst und hier mal einen Kommentar schreibst und da mal, dann hast du dich aus dem Internet zurückgezogen. Das ist normales, privates Social-Media-Nutzung. Fertig. In dem Moment, in dem du Blogs ins Internet stellst, bist du nicht aus dem Internet zurückgezogen, Digga. Auch weiterhin raus. Aber dann haben sie ja wieder angefangen, da wieder Terror zu machen, obwohl es ja nichts mehr mit meinem Drachen raus. Warte, ich hab's gerade nicht mal gecheckt, was? Also könnte man ja sagen, ich bin weiterhin auch raus und war auch weiterhin raus. Wie gesagt, kann man nicht. Aber dann haben sie ja wieder angefangen, da wieder Terror zu machen, obwohl. Wir haben angefangen, da Terror zu machen, Rainer. Rainer, wer von den Hatern ist nach Zobes gemettelt? Ne, ist ins Monteurszimmer gegangen, hat der mit vorgehaltener Waffe, hat er dich dazu gezwungen, einen Blog ins Internet zu pimmeln, mit diesen Engelchen und Teufelchen und diesen ganzen Schleimen und diesem ganzen anderen kranken Mist. Wer von uns war das? Ich gehe sofort hin und mach den fertig. Wer von uns hat dich dazu gezwungen? Wer von uns hat dich dazu gezwungen, hier Discords aufzumachen? Mehrere. Er hat ja hier in einem der letzten Videos noch gesagt, er plant dann nochmal irgendwie so einen Decoy-Discord zu machen, in dem er Leute erstmal einlädt und testet, ob sie was leaken, bevor er sie in den richtigen Discord lädt. Wer macht denn das? Wer zwingt dich dazu, Rainer? Wer zwingt dich dazu? Obwohl es ja nichts mehr mit meinem Drachenlord und meinem ursprünglichen Zeug zu tun hat, was ich gemacht habe. Doch, hat das. Das hat was damit zu tun. Rainer, diese Drachenlord-Nummer ist unwiderruflich mit deiner Person verbunden. Und immer, ausnahmslos immer, wenn du, Dulli, im Internet irgendetwas machst, wird das auf Drachenlord geschoben. Es ist immer ein Drachenlord-Ding. Du kannst dich davon nicht mehr trennen, Rainer. Du hast dir deinen öffentlichen Ruf komplett kaputt gemacht mit dieser ganzen Wannabe-YouTube-Karriere, die du da hingelegt hast. Und es gibt keine Möglichkeit mehr für dich, im Internet aktiv zu werden, Sachen hochzuladen,
ohne dass dieser Drachenlord-Tag da dran hängt. Fertig. Du kannst entweder hier das machen, wovon ich glaube, dass du es nächstes Jahr wieder machen wirst, zu sagen, ist ja alles scheißegal, dann mache ich halt wieder Videos. Oder du kannst komplett rausbleiben. Also du hast nur noch die zwei Optionen. Gar nichts mehr posten oder weiter hier den Drachenlord-Bullshit durchziehen. Du hast keine anderen Optionen mehr. Diese Drachenlord-Nummer, die klebt dir an der Hacke wie Hundescheiße. Das kriegst du nicht mehr weg. Bist du mit so einem richtig dicken Profil. Naja. Naja, aber so sind sie halt nun mal, ne? Mhm. Ich habe jetzt mal ein Ja, so sind's. Join, bitters Leid. Halt dein Maul, Rainer. bisschen gegoogelt, aber bei Inge finde ich irgendwas von einer Schauspielerin. Keine Ahnung. Das Gibt ist bestimmt irgendwie auch eine eine Schauspielerin. Ja, aber Gibt auch bestimmt eine Schauspielerin, der heißt. Naja, du musst da was anderes googeln. Du musst da Drachenlord Hater googeln. Drachenlord Hater oder so. Das musst du googeln. Aber nicht irgendwie Inge einfach nur. Nur eine Inge. Es gibt ungefähr 1 Milliarde Menschen, die Inge heißen. Ja, das glaube ich nicht. Es gibt 8 Milliarden oder 9 Milliarden so in dem Bereich Menschen auf der Welt. Wenn da 1 Milliarde Leute Inge heißen würden, so dann wären wir nicht Deutschland, sondern China. Ne? Aber Inge ist halt ein Frauenname grundlegend. Nee, da stand irgendwas erst irgendwie Schauspieler, verheiratet mit einem Mann und dann aber auch Content Creator im Bereich Drachenlord. Deswegen wundert es mich. Also ist schon alles in einem Beitrag. Deswegen hat es mich gerade gewundert. Och, das interessiert mich ehrlich gesagt herzlich wenig. Letzten Endes ist es auf jeden Fall so die Sache. Ich muss sagen, letzten Endes ist Inge ein absoluter Ehrenmann. Letzten Endes ist auf jeden Fall so die Sache, dass man halt einfach. Dass einfach diese Lutscher da rumrennen und ihren Kindergarten und keine Ahnung alles abziehen. Wir sind die Lutscher, Rainer. Sind wir die Lutscher? Ist das so? Ich weiß nicht, keine Ahnung. Weder von mir noch von irgendeinem anderen der gängigen bekannten Hater gibt es ein Video im Internet, wie wir jemand anderem hier an der Nudel lutschen. Das gibt's aber von dir. Richtig, Rainer. Da würde ich einen Ball ganz flach halten an deiner Stelle. Und, achso, wir müssen mal gleich zum Meer gehen, damit wir uns lange kriegen. Mhm. Auf jeden Fall sind das voll die Flachflöhen, weißt du, die. Ja, es ist nicht nur Vollspaß, sie sind einfach, die reißen riesig die Fresse auf. Oh, nice. Die reißen riesig die Fresse auf, als wären sie irgendwie die Obermacker vom Dienst und den. Rainer, wo reißen wir denn riesig die Fresse auf? Eine Aktion-Reaktion. Wir reagieren darauf, dass du riesig die Fresse aufreißt. Und wir sagen dir seit Jahren, dass das vielleicht nicht die schlauste Idee ist, dass du riesig die Fresse aufreißt. Weil man kann sich ein bisschen erlauben, riesig die Fresse aufzureißen, wenn man vielleicht, keine Ahnung, mehr als Luft im Schädel hat. Ne? Wenn man ein bisschen was im Kopf hat, dann kann man auch mal die Fresse aufreißen, wenn dann mal was halbwegs Sinnvolles rauskommt. Du jedoch bist einfach komplett HDS und es kommt nur heiße Luft und Dünnschiss aus deinem schiefen Ogermaul. Jedes Mal, wenn es aufreißt. Seit 13 beschissenen Jahren. Wir reißen riesig die Fresse auf. In Wirklichkeit haben sie halt ohne mich gar keinen Content mehr. Die wissen auch im Moment. Das stimmt nicht. Ich habe auch zu anderen Sachen schon Videos gemacht. Ich werde auch zu anderen Sachen noch Videos machen. Ich nehme das heute am 16.12. auf. Morgen kommt mein, also von mir aus gesehen, morgen, für euch wird es schon in der Vergangenheit sein, kommt mein Reaction-Video zu Mimis Entschuldigung an ApoRed. Ich werde auch noch mal eine Reaction machen. Ich weiß nicht, ob ich die heute noch mache. Vielleicht bei die morgen in der Früh. Ich stehe einfach früher vor der Arbeit auf, weil ich habe momentan einfach keine Zeit. Ich wollte noch reagieren, weil der gute Vic, hier, Alblabli, der hat ein Video zu dem Danke dafür, Alblabli, Meme gemacht und das wollte ich mir gerne mit euch zusammen anschauen. Ja, also jetzt nicht, ne, klar, nicht im Stream, ne, sondern ihr seid immer bei mir, wenn ich hier so eine Reaction aufnehme. Absolut null, was sie machen sollen. Die haben auch überhaupt kein Ziel mit ihrem Kindergarten. Die meinen, die wollen natürlich jetzt unbedingt jemanden hier auf den Server bringen, nachdem das da rausgekommen ist. Ja, Reini, das haben sie schon geschafft. 2 Leute. Mit denen unterhältst du dich seit Wochen. Aber ob das natürlich auch hinhaut, ist wieder die andere Frage. Die Frage,
Diese andere Frage ist bereits mit Ja beantwortet worden. Und, ach, was weiß ich. Nix, Rainer, das ist das Problem. Du weißt nichts, du checkst nichts. Rainer, du bist dumm geboren und hast nie was dazugelernt. Und nicht, weil die anderen Leute nicht versucht haben, dir was beizubringen, sondern weil du schon immer ein sturer Trottel warst, der einfach nichts lernen wollte. Der einfach nichts lernen wollte. So wie es im Text zu Ich hasse Winkler von Ramlord beschrieben wird. Der einfach nicht lernen will. Haben sie halt Pech gehabt, solange du jetzt nichts nach draußen trägst, dann können die auch nichts machen. Und da haben sie eigentlich verloren. So. Ja. Aber ich muss mir trotzdem immer wieder den Arsch darüber ablachen. Welchen der vielen Ärsche, Rainer? Wieso? Weil sie nicht weiterkommen oder wie? Ne, weil sie halt immer so groß erzählen, wie intelligent sie alles sind und wie sie mich alle immer komplett unter Kontrolle haben. Es ist so köstlich. Er erzählt das jetzt hier diesem Bärchen. Ja, die Hater, die sind alle dumm. Und er erzählt es halt eine Haterin. Ohne dass er es checkt, ne? Und in Wirklichkeit, warte mal kurz, was steht hier links? Mal loslassen, ne? Loslassen, ne? Leiste hier, keine Ahnung. Also, ja. Das ist auch so ein Ding, ne? Da liest er irgendwas, links loslassen, Leiste hier, keine Ahnung. Ich bin eh zu dumm zum Lesen. Überspringen wir mal diese komische Dialogbox. Und 10 Minuten später ist er dann im Game wieder drinne und sagt, was ist das hier scheiße programmiert? Das funktioniert alles gar nicht so. Wie komme ich denn jetzt in dieses oder jenes Menü? Ja, Rainer, das hätten sie im Tutorial erklärt. Du hättest einfach die scheiß Textbox lesen müssen. Aber weil du Analphabet bist und praktisch nicht lesen kannst, beziehungsweise weil dir das im Kopf wehtut, einen Buchstaben an den anderen zu reihen, wie so Behindi, hat er gesagt, ja, scheißegal, das wird schon irgendwie funktionieren. Rainer, du bist wie Homer Simpson in der einen Folge, wo er seinen Grill zusammenbauen will. Ne? Ja, scheiß auf die Anleitung, ne? Weg. Ich habe nur noch die in Französisch. Le Grille, was soll das bedeuten? Ja, sorry, ich habe dich gerade unterbrochen wegen Lachen. Alles gut. Also, Naja, es sind halt einfach Witzfiguren in meinen Augen, die selbst nicht begriffen haben, wo ihr Platz ist und gleichzeitig mir meinen... Wo ihr Platz ist. Rainer, wo ist denn unser Platz? Rainer, wo ist denn unser Platz? Ich weiß, wo dein Platz ist, Rainer. Dein Platz ist im 10 Quadratmeter Monteurszimmer beim Nazi-Uwe in Zobis. Krass, schöner Platz. Würde nicht tauschen wollen. Rainer, wenn ich du wäre, wäre ich lieber ich. Sag ich dir, wie es ist. Platz zeigen wollen. Oder mir meinen Platz vorschreiben wollen, wo ich mir halt so denke, ich weiß. Nein, Rainer, niemand will dir deinen Platz vorschreiben. Niemand will dir deinen Platz vorschreiben. Du hast dich lediglich groß und fett auf einen Platz gesetzt, der nicht deiner war. Ich habe schon mal ein Video drüber gemacht, wie ich darauf reagiere, wenn Leute auf dem Platz sitzen, der nicht ihrer ist. Beim Eishockey. Ne? Zum Beispiel. Rainer, du hast dich einfach irgendwo hingesetzt auf einem Platz, der nicht deiner ist. Und als man dir gesagt hat, Rainer, du sitzt hier falsch, du hast ein Ticket für, ne? Und mit Flugzeugsprache neben, du hast ein Ticket für Economy und willst dich hier in die erste Klasse setzen. Das hau nicht hin. Ne? Das gibt dein Ticket nicht her. Du musst dich jetzt entweder in die Economy setzen oder du verlässt das Flugzeug und du hast angefangen, umeinander zu randalieren. Da haben sie sich rausgeschmissen aus dem Flugzeug. Das ist die Nummer. Die Economy Class wäre gewesen, Dully-Content weiter auf YouTube hochzuladen. Wohl wissend, dass es Dully-Content ist. Und die paar, vielleicht, weißt du, die paar Mark nebenher als Taschengeld mitnehmen, die es dann dafür gibt und nebenher richtig arbeiten zu gehen. So wie ich das mache. Ich bin bei weitem kein großartiger Content Creator auf dieser Plattform. Bei weitem nicht. Das ist Minimum Effort, was ich hier mache. Ich habe mir das hier auf OBS ein bisschen eingerichtet. Ich drücke auf Aufnahme anfangen, drücke auf Play, reagiere auf die Scheiße, drücke auf Aufnahme beenden, lade die Scheiße hoch und fertig ist das.
Aber ich verkaufe mir nicht als der riesengroße YouTube-Star. Ich mache hier meinen Dulli-Content. Dafür kriege ich ein Taschengeld nebenher von YouTube. Und dann gehe ich arbeiten. Und auch das hättest auch du machen können. Wenn du ein bisschen Selbstironie bewiesen hättest und gesagt, okay, vielleicht bin ich halt nicht so gut wie ein Gronkh oder eine Blabli oder eine Cold Mirror oder sonst irgendwas. Die ganzen Leute, die du versucht hast zu kopieren. Ne? Wo du einfach frech Plagiate davon gemacht hast. Vielleicht bin ich einfach nicht so gut. Dann bleibe ich doch hier, Schuster, bleib bei deinem Lifestyle. Bei dem, was ich kann, und zwar einfach dumm im Internet sein, damit sich die anderen Leute hier LOL-Count-mäßig drüber ablachen. Und dann mach halt das. Wie gesagt, das hätte wahrscheinlich gereicht für 1, 2, 300 Euro im Monat. Moderate Klicks von Leuten, die sich drüber lustig machen. Vielleicht hättest du auch irgendwie mal so ein Hype gekriegt, mit ein bisschen paar Stücke Humble Pie fressen vorher. Und dann hättest du vielleicht auch mal so einen Hype gekriegt, wie so ein Excel oder ein Tanzverbot. Die Leute, die immer so hast. Ne? Die in einer ähnlichen Liga spielen wie du, aber mit deutlich mehr Erfolg. Die nicht jedes Jahr um einen Abstieg gekämpft haben auf dieser Plattform. Vielleicht wärst du da mal irgendwo... Nee, das hat dir nicht gereicht, Rainer. Arbeiten war keine Alternative. Zitat Rainer Winkler. Da schaust du, was davon hast. Sind das dann also sind das recht viele Leute? Also so jetzt von den größeren und so? Oder doch noch recht Unterschiedlich, ne? überschaubar? Unterschiedlich, ne? Da gibt es ganz unterschiedliche Leute von. Boah, ich hasse Angeln in dem Spiel. Dafür würde ich mir tatsächlich sogar einen Mod zulegen bei dem Spiel. Ein Cheat, Rainer. Du willst cheaten. So wie in jedem anderen Game auch. Ach man, jetzt habe ich das Angeln verkackt wegen dem scheiß Viech. Nee, aber Nein, Rainer, wenn du das Angeln verkackt hast, hast du nicht wegen dem scheiß Viech verkackt, sondern wegen deiner Kackunfähigkeit hast du es verkackt. That's the point. wenn der Block weg ist, dann kann ich ja auch nicht mehr. Obwohl, du willst ja heimlich dann nochmal einen neuen aufmachen. Ja, okay. Aber ich dachte schon, du willst Im Übrigen, das Dilüm, das ist nicht bei mir drin, das ist hier im Video. ihn komplett schließen. Mhm. Da war ich gerade. Ich habe nicht gesagt, dass ich wieder einen aufmache. Oh. Ich sagte nur. Doch, Rainer, genau das hast du. Ich krieg die Tür nicht zu. Rainer, du hast doch gerade gesagt. Am Anfang dieses Videos, ist hier im Video keine 20 Minuten her, hast du gesagt. Du überlegst, ob du den Blog zumachst und dann wieder so einen geheimen Blog aufmachst. Weil das ja so viele Monate dauert, bis die das wieder gefunden haben, die Haters, weil sie so dumm sind. Bla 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 bla. Jetzt sagt die, ja, aber machst du dann eh einen neuen Blog auf. Habe ich nie gesagt. Nur, dass ich die Möglichkeit überschlage. Rein, es gibt nicht so viel Bier, um mir die Scheiße schön zu saufen, die du herlügst. Ob ich den wieder aufmache. Im Moment ist eher so die Situation, dass ich eigentlich eher denke, dass ich den komplett dicht mache und den. Situation, ja, letzten Endes, tatsächlich Edzardler sogar. Nur noch für mich weiterschreibe. Ja, richtig. Das ist, was jemand tun würde, der sich aus dem Internet zurückgezogen hat. Jemand, der sich aus dem Internet zurückgezogen hat, trotzdem aber gern sowas schreibt, schreibt das für sich selbst. Ja, du kannst ja Tagebuch schreiben. Liebes Tagebuch. Heute bin ich aufgestanden um Mittag und dann habe ich hier 5 gegen Willi gespielt und danach habe ich mir eine Tiefkühlpizza in die Mikrowelle getan. Dann habe ich zu daddeln angefangen. Zwischendurch bin ich Kackduschen gegangen. Danach habe ich weiter gefressen, weiter gewichst und weiter gedaddelt, bis ich müde geworden bin. Irgendwann um 4 Uhr nachts und danach bin ich wieder ins Bett gegangen und morgen wird es genauso laufen. Die letzten 365 Tage war es auch so. Ja, das ist erbärmlich, aber es ist raus aus dem Internet. Und wenn du das ein Jahr lang durchziehst, dann macht auch kein Schwanz mehr irgendwelche Videos über dich. Ja, dann suche ich mir einen anderen Content. Vielleicht mache ich ab und zu mal alle Jubeljahre mal wieder irgendein so ein Klassik, wenn es mich bockt. Aber dann suche ich mir einen anderen Content. Auf Dauer.
Eigentlich, ich habe sogar schon überlegt, ob ich nicht einfach einen Blogpost schreibe, den habe ich heute Mittag, habe ich das schon überlegt, ob ich nicht einfach einen Blogpost schreibe, mit der Aufforderung, dass ich ihnen vielleicht 2 Wochen oder so Zeit gebe, dass die mal ihren Telegram löschen und ihre ganzen Webseiten löschen und ihre ganzen Hater-YouTube-Kanäle und den ganzen Scheiß löschen. Das wird nicht passieren. Aber ich habe bereits bewiesen, dass ich in der Lage bin, mich aus dem Internet fernzuhalten. Nein, hast du nicht. Und wie kommst du auf die Idee, dass du diese Aufforderung machen würdest? Das ist wieder so eine Nummer, oder? Wie damals, wo er umeinander gebrüllt hat auf Lügenhater, Lügenhater, Lügenhater. Ja, wo er gesagt hat, hey, wenn ihr wirklich so toll seid, dann macht mal irgendwie eine Woche keine Aktionen oder so. Und sind halt am selben Tag irgendwelche Besucher gekommen. Dann hieß es Lügenhater. Ja, Rainer, es hat nie einen Handschlag gegeben. Zum einen, weil wir nicht irgendeine homogene Masse sind. Ne? Wir gehören nicht zusammen. Das ist so wie wenn Donald Trump über die Antifa schimpft. So, die Antifa gibt es nicht. Das ist keine Organisation. Es gibt Leute, die sich als solches definieren und Leute, die sich nicht als solches definieren. Aber es gibt genauso bei uns auch, es gibt Hater und es gibt halt vielleicht Zuschauer. Ne? Sagen wir es mal so. Aber wir haben nicht irgendein Hauptquartier und wir haben auch keinen Vorstand und keinen Vorstandsvorsitzenden, der jetzt da mit dir oder Präsidenten, der jetzt da mit dir verhandeln könnte über irgendwelche Waffenstillstandsforderungen von dir. Nein, was bildest du dir eigentlich ein? Einfach irgendwelche Forderungen ins Internet pimmeln. Ja, löscht all eure Kanäle und den Telegram. Ja, freilich, Rainer, machen wir jetzt, weil du es da jetzt reingeschrieben hast in deinen Pedo-Blog, deswegen machen wir das jetzt. Lösche ich sofort mal einen YouTube-Kanal. Halt dein Maul. Ich war über ein Jahr weg Nein, warst du nicht. und ich wäre auch weiterhin weg gewesen. Nein, bist du nicht. Du bist doch jetzt hier. Du hast doch den Blog, du hast doch den Discord. Halt dein Maul. Geblieben. Und wenn die mich nicht wieder ins Rampenlicht gezerrt hätten. Niemand hat dich ins Rampenlicht gezerrt. Du hast diese Scheiße selber hochgeladen. Du hast den scheiß Discord selber gemacht. Das ist alles auf deinem Mist gewachsen, du Dulli. Niemand hat dich ins scheiß Rampenlicht gezogen. Im Gegenteil. Sogar ein Ofenkäse, der einen Haufen Kohle mit der Scheiße macht, die er über dich ins Internet lädt. Sogar der hat gesagt, hey, wenn er draußen bleibt, dann mach nichts mehr. Du bist halt nicht draußen geblieben, Digga. Du bist halt einfach nicht aus dem Internet rausgeblieben. Alter, mich kotzt das an, dass er dann, ja, streng genommen bin ich ja nicht. Nein! Nur weil es nicht auf YouTube, TikTok, Kick, Twitch oder irgendeiner anderen der großen Plattformen, Snapchat, Instagram, bla bla bla, stattfindet, heißt es ja nicht, dass du aus dem Internet heraus bist. Also das ist so, wie wenn irgendjemand Drogen übers Internet verkauft und sich dann denkt, boah, ich gehe ins Darknet, dann bin ich heraus aus dem Internet. Nein, das Darknet ist immer noch Teil des Internets. Es ist halt nicht so hoch frequentiert wie der Rest, aber es ist halt immer noch Internet, Digga. Es ist halt immer noch Internet. Was sie ja getan haben. Und damit hätte ich ja dann quasi damit haben die ja quasi mich wieder ins Rampenlicht gezogen. Also habe ich ja bewiesen, dass ich aus dem Internet wegbleiben kann. Nein, hast du nicht. Und mein Blog. Sie weiß auch schon nicht mehr, was sie sagen soll. Ja. Die beißt sich hart auch auf die Zunge, glaube ich. Die ist kurz davor, ihm das an den Kopf zu werfen. Schreiben. Ja, das eine hat für mich ja letzten Endes auch keine große Auswirkung. Oh, ich würde es schade finden, weil ich habe mir eigentlich gern die Beiträge durchgelesen. Das mag sein, ich würde die Beiträge auch weiterschreiben. Tatsächlich habe ich ja jetzt alles soweit vom Onkelona auch fertig. Okay. Also der Onkelona würde wahrscheinlich dann morgen, ich wollte heute eigentlich noch 4 von den Schleimbeiträgen machen, dann wären die Schleime fertig gewesen. Ja, die Schleime, die sind ganz, ganz, ganz wichtig. Die Schleime hast du nur deswegen in dein Drecksuniversum mit reingebracht, weil die ihr selbstgemachtes Gleitgel gleich mitnehmen. Du, das da wieder. Ich würde den Blog auch existieren lassen. Ich würde ihn halt nur so einstellen, dass keiner lesen kann. Das macht Sinn, Rainer. Das macht richtig Sinn. Ich lasse den Blog, aber ich mache so, dass keiner lesen kann.
Einer muss auch nicht im Internet sein, Rainer verschwendet Internetressourcen. Das ist Speicherplatz auf irgendeinem Server auf dieser Welt, der einfach tot ist. Ja? Ich mache einen Blog, aber ich mache ihn so, dass keiner lesen kann. Ja, dann fick dich doch, oder? Aber, Und der Onkalona wäre fertig. aber wenn ihn dann keiner lesen kann, dann kann ja auch keiner mehr drauf gucken. Deswegen meine Du, es war nie das Ziel, damit irgendwie Reichweite oder so zu generieren. Ja, warum ist er dann im Internet, du Depp? Und warum hast du dann den Bärchen gesagt, sie sollen fleißig kommentieren, damit der Blog mehr Reichweite bekommt? Wenn das nie das Ziel war, dass der Reichweite bekommt. Rainer, ich kann jetzt auch irgendwie ein Foto von meinem Dödel machen und kann das und kann alles Geld dieser Welt nehmen, um das am Times Square oben auf so eine riesen Leinwand zu ballern. Und dann stelle ich mich hin, das war ja nie mein Ziel, dass die ganze Welt mein Dödel sieht. Ja, warum lasse ich den dann am Times Square ausstrahlen? Rainer, du hast das Internet immer noch nicht verstanden. Das Internet ist der größte Dorfplatz auf diesem Planeten. Fast jeder kann da darauf zugreifen. Bis auf wieder irgendwelche Bananenrepubliken, Nordkorea und den ganzen Scheiß. Wenn du das ins Internet stellst, kann es jeder auf der Welt sehen. Aber es ist nicht dein Ziel gewesen, dass es jeder auf der Welt sehen kann. Warum stellst du es dann ins Internet? Das Ziel war, mit dem Blog einfach meine Gedanken zu posten. Das ist mehr, sieh den Blog mehr. Rainer, du musst nicht deine Gedanken posten. Sie sind nicht so großartig, dass alle Leute sie mitkriegen müssen. Du kannst deine Scheißgedanken für dich behalten. Und wenn du wirklich das Bedürfnis hast, das irgendwo niederzuschreiben, dann kauf dir so ein Wendy-Tagebuch wie ein 5-jähriges Mädchen, schreib die Scheiße da rein, halt dein dummes Maul und halt deinen scheiß dreckigen Pedo-Gedanken aus dem Internet raus. So als eine Art Leitfaden für mich und Gedankengang ist so für mich, dass ich einfach meine Blogs und so weiter machen kann. Hast du Samen eigentlich? Also die Blogs sind ein Leitfaden dafür, dass du deine Blogs machen kannst, für dich. Nein, das erklärst du mir jetzt mal. Nein, ist es nicht. Rainer, du bist süchtig danach, deine Scheiße ins Internet zu pimmeln, weil du der Meinung bist, dass dieser geistige Dünnschiss, der aus deinem Ogerstübchen raussickert und dir über die Schublade von deinem Unterbiss aus dem Ogermaul raustrieft, irgendwie einen Mehrwert für die Gesellschaft hat. Das ist deine Meinung. Du hältst jedes Wort aus deinem Mund für pures Gold, das du der Welt nicht vorenthalten darfst. Und deswegen ist es jedes Mal wieder ins Internet geschissen. Einer schreibt ein Tagebuch. Weil du jetzt die ganze Zeit hier abgeerntet hast, müsstest du eigentlich so Frühlingssamen haben. In ein paar Jahrzehnten kann dann der Spiegel die Winkler-Tagebücher kaufen. Im Übrigen, ein Witz, der mir jetzt im Nachhinein erst eingefallen ist. Weil Reini hat ja doch gemeint, er ist fertig mit Königskind. Er hat 39 Seiten geschrieben und wenn es nachbearbeitet ist, soll es irgendwann 100 Seiten haben. Ich habe es mit George R. R. Martin verglichen. Und ich bin in der Situation nicht auf den naheliegendsten Joke gekommen und habe nicht sein nächstes Werk, Reinis nächstes Werk, als The Winds of Winkler bezeichnet. 14 beschissene Jahre. George, schreib dein scheiß Buch. Leider nicht. Reini, du bitte nicht. Habe ich vorher mal eingepflanzt, aber mehr habe ich noch nicht bekommen. Es gibt bestimmt ein paar Leute, die das schade finden, allen voran halt die Hater. Aber letzten Endes habe ich einfach keine Lust mehr darauf. Letzten Endes hast du das schon 1000-mal gesagt. Ja, wie oft du schon keine Lust mehr drauf gehabt hast. Wann war das? Anfang 23? Ich glaube, das war Anfang 23. Da war er noch irgendwie unter der Fuchtel von seinem Plauner Zuhälter. Da hat er auch den kürzesten ich lösche mich aus dem Internet der Geschichte gemacht. Irgendwie, das hat keine 24 Stunden gedauert. Das war damals, wo sie ihn genervt haben wegen der Spenderei.
an dieses Hospiz oder was es war. Ich will nicht im Rampenlicht stehen, das wollte ich nie, das will ich auch. Halt dein Maul, halt dein dummes Maul. Jemand, der nicht im Rampenlicht stehen will, lädt seine Scheiße nicht auf YouTube hoch. Punkt. Jemand, der nicht im Rampenlicht stehen will, geht nicht ins Rampenlicht. Sich aus dem Rampenlicht fernzuhalten, als 0815 Dulli und niemand von Hinterpfui-Teufel in Scheiß Altschauerberg, sich da aus dem Rampenlicht fernzuhalten, ist das Einfachste der Welt. Du musst einfach nur nicht deinen geistigen Dünnschiss ins Internet reinsprühen. Dann bist du nicht im Rampenlicht. Fertig, Bums aus, Nikolaus. Wollte ja nie. Ja, wenn du nie im Rampenlicht stehen wolltest, dann hättest du nie Scheiße auf YouTube hochgeladen. Woher ich das weiß? Weil ich hier gerne im Rampenlicht stehe. Natürlich, jeder, der hier die Scheiße ins Internet lädt, jeder, der YouTube als Plattform benutzt, denkt, er hat was zu sagen, was andere Leute vielleicht hören sollten. Jeder von uns stellt sich ins Rampenlicht. Also erzähl mir keine Scheiße. Jemand, der nicht im Rampenlicht stehen will, der geht nicht hin. Ich weiß nicht, ob es dir mal aufgefallen ist, wenn du so ein Theater mal besucht hast, wo es tatsächlich so ein Rampenlicht gibt. Das ist meistens so ein Lichtkegel. 99,9% der ganzen Lokalität ist nicht beleuchtet. Scheißegal, wo du auf diesen Sitzen sitzt, niemand wird dich jemals sehen. Wenn du einfach nur sitzen bleibst und ein dummes Maul hältst. Du hast dich dafür entschieden, direkt in diesen Lichtkegel vorne auf die scheiß Bühne zu gehen und deinen kruden Bullshit der ganzen Öffentlichkeit zum Besten zu geben. Und jetzt stellst du dich hin, ich wollte nie im Rampenlicht stehen. Halt dein Maul! Das will ich auch weiterhin nicht. Aber am Ende ist es jetzt so, dass der ganze Scheiß einfach nicht hinhaut. Das wird so nicht weitergehen und das funktioniert auch einfach dauerhaft nicht. Ich übersetze das mal. Und ja, solange das halt nicht funktioniert, macht das keinen Sinn. Der einzige... Es ist wirklich, jetzt kommen die Worthülsen wieder. Ja, dementsprechend letzten Endes funktioniert das nicht und wenn das nicht funktioniert, macht das halt keinen Sinn. Der Grund für mich wirklich weiterzumachen wäre eigentlich, der einzige Punkt, wo ich sage, es würde Sinn ergeben, weiterzumachen, wäre für mich, wenn ich sage, okay, ich habe jetzt, die Leute hören jetzt auf, mich die ganze Zeit anzugreifen und so weiter und dann sehe ich auch mehr Sinn darin, wieder weiterzumachen, weißt du? Ja, herzlichen Glückwunsch. Ja, das wird an dem Tag passieren, an dem Schweine fliegen können. Ich habe das am Anfang des Videos schon gesagt, Rainer, du hast dich mit dieser Drachenlord-Persona permanent verbunden. Du wirst im Internet und in der Öffentlichkeit nicht mehr stattfinden als nicht Drachenlord. Und dementsprechend wird es immer dieselben Reaktionen geben, wenn du wieder ins Rampenlicht trittst. Die einzige Möglichkeit, diese Reaktionen zu vermeiden, ist nicht mehr ins Rampenlicht zu gehen. Keine Blogs mehr, keine Diggity-Doggity-Streams mehr, keine Discord-Server mehr, keine TS-Server mehr, gar nichts mehr. Aber das hältst du nicht aus. Das hältst du nicht aus, als ob der jemals gedacht hätte, nee, den Traum vom Internetstar, von der leicht verdienten Kohle auf Social Media, der ist, ja, nee, den habe ich jetzt aufgegeben. Fertig. Ende. Bullshit. Der kommt wieder. Ich verspreche es euch auf die Hand. Der rendert sich jetzt aktuell in das Mindset rein, dass sich denkt, ja, wenn die mich eh nicht in Ruhe lassen, obwohl ich ja so raus war aus dem Internet, dann kann ich auch gleich wieder Vollgas ins Internet gehen. Und dann fangen die Diggity-Doggity-Streams wieder an. Wenn er um seine Bewährung keine Angst mehr haben muss. Aber solange das halt nicht der Fall ist, macht das in meinen Augen keinen Sinn. Weil selbst wenn die Hälfte von denen aufhören würde, es würde keinen Unterschied machen. Mehr als die Hälfte von uns haben aufgehört, als du ja zumindest auf TikTok nichts mehr hochgeladen hast und keine Streams mehr gestartet hast. Mehr als die Hälfte, die allermeisten haben aufgehört. Eine Handvoll gab es noch. Und ich, Ani, der Bewährungsversager, Secret Service, wird schon eng. Ofi, Rüdiger, viele waren es nicht mehr. Bei weitem nicht mehr so viele wie früher. Ich habe es damals kurzfristig an meinen Views gesehen.
Die sind kurzfristig noch umgegangen. Ich habe inzwischen habe ich meistens mit meinen reiner bezogenen Videos um die 2000 bis 2500 Views pro Video. Was wild ist, weil zu seinen aktiven Zeiten, wo ich angefangen habe, zur Ranger-Staffel, und ich habe neulich mal wieder geschaut, mein 1000 Abonnenten-Special hat über 30.000 Views. Das ist wild. Das ist heute nicht mehr möglich im Game, natürlich, aber ich bin zufrieden. Ich krieg so 2000 bis 2500 Views für rein bezogene Videos und so zwischen 700 und 1500 Views bei nicht rein bezogenen Videos. Das ist vollkommen okay. Ich weiß, dass mein Content qualitativ nicht mehr hergibt. Ich bin einfach nur irgendein bayerischer Dulli, der sich über Scheiße im Internet aufregt. Dafür ist die Aufmerksamkeit wirklich großartig, muss man sagen. Ich hätte nicht mit mehr gerechnet. Aber ich gehe halt nebenher auch noch arbeiten, Digga. Und ich halte mir nicht für die allergrößte, das höchste Wesen oder sonst irgendwas, ne? Weil die trotzdem weitermachen. Die würden trotzdem ihren Scheiß durchziehen. Die würden trotzdem ihren Kindergarten machen. Die würden trotzdem versuchen, weiter eine. Hergehen und die Scheiße bauen. Ihren Kindergarten machen. Nein, du kannst das nicht mal genau benennen, was wir tun. Und weißt du, warum du das nicht genau benennen kannst? Weil du dir eingestehen müsstest, dass du der Grund dafür bist. Weil, wenn die Kausalkette weit genug zurück ist, das, was wir hier tun, ist, wir sind die Reaktion auf deine Aktion. Immer gewesen. Wir sind immer die Reaktion auf deine Aktion gewesen. Und wenn du das jetzt nicht hier durch diese Worthülsen umgehen würdest, sondern wirklich dich darauf, nee, was will ich eigentlich sagen, dann würdest du zu dem Schluss kommen, dass du das Problem bist. Dass ohne deine permanente, deine Fresse ins Internet-Halterei wir kein Met mehr hätten und natürlich das irgendwann aufhören würde, dass Leute Content über dich machen. Die Memes bleiben. Ihr Forza ist fertig runtergeladen, wird immer bleiben. Danke dafür, Alblali. Immer bleiben. Aber die Reactions würden aufhören. Irgendwann wird keiner mehr sehen. Ne? Gibt ja nichts Neues mehr. Die Sache ist die, jedes Mal, wenn du wieder so einen Blog ins Internet pimmelst und Discord machst oder auf Digi-Doki online gehst, wird über die dadurch erzeugte Aufmerksamkeit wieder mehr Aufmerksamkeit auf die Classics gelegt. Und dann kommen da auch wieder mehr Klicks drauf. Ja, du musst einfach die Füße stillhalten. Raus aus dem Internet. Das Kapitel ist beendet. Ne? Reiß die Seiten aus dem Buch und friss sie. Das Kapitel Rainer Winkler im Internet ist zu Ende. Wenn du nicht diese Hater-Situation haben willst. Fertig, Bums aus, Nikolaus. Um auf den Sack zu gehen. Ja. Heißt das, du machst den Discord dann hier auch dicht? Naja, tatsächlich habe ich darüber auch nachgedacht, ja. Wir sind hier der drittletzte Tag des Discord-Servers, ne? 3 Tage später war der Discord, ne? Da, wo Rainers Würde und Potenz sind. Ich würde jetzt mal noch ein paar Tage oder so warten. Okay. Aber ich weiß nicht, gestern hatte Zoe noch was angedeutet, dass sie eigentlich auch eher überlegt, nachdem du jetzt deinen Namen ja geändert hast und so weiter, hat sie auch gesagt, dass sie eigentlich im Moment auch, dass ihr das alles zu gefährlich ist. Kann das auch passieren, dass sie nicht mehr lange da ist? Das weiß ich aber nicht, was ihre Pläne sind. Das hat nur so den Eindruck auf mich gemacht. Ich analysiere immer gerne, das wirft sie mir mal vor. Er tut wieder so wieder super. Ich analysiere alles, ne? Er blickt überall durch. Wenn er irgendwas sagt, dann hat er sofort alle möglichen. Halt dein Maul, Rainer. Du analysierst einen Scheißdreck. Die hat gesagt, ja, vielleicht gehe ich vom Server. Oh, ich analysiere. Vielleicht will sie vom Server gehen. Ja, Rainer. Messerscharf kombiniert, du Dulli. Ne, weil sie es dir ja genau so gesagt hat.
Ja, keine Ahnung. Also ich vermute mal, dass das halt darauf hinausläuft, dass irgendwann auch Zoe weg ist. Und wenn wir nur noch zu zweit sind und auch die Wahrscheinlichkeit, dass die Leute wieder reinkommen, gering ist, dann können wir genauso gut einfach in der Ding auf FL-Liste bleiben. Rainer, warum sollten denn da Leute wieder reinkommen? Du promotest doch den scheiß Blog überhaupt nicht. Das macht den gleichen Sinn. Okay. Können wir halt auch leider nicht mehr miteinander Ja, spielen. aber du hast ja, oder so, aber du bist ja auch auf vielen anderen Servern, oder? Du bist ja Ehrlich nicht, du gesagt spielst ja mit deinen nicht. Freunden und so. Wie, ehrlich gesagt Selten. nicht. Du hast doch gesagt, dass du mit deinen anderen Leuten da immer auf dem Server bist. Ja, ich habe früher mal viel DBD gespielt, das ist der Server, aber da bin ich fast gar nicht drauf. Das ist halt so ein Allgemein-Ding und ich habe jetzt Hä, bestimmt schon seit ein paar Monaten mehr. du hast doch neulich gesagt, als du deinen Namen verändert hast, hast du gesagt, dass du mit deinem Namen, also mit einem anderen Profil, mit einem anderen Account, ich glaube 5 oder 6 oder auf jeden Fall in mehreren verschiedenen Servern bist. Ja, aber ich Machst weiß du jetzt mal? Ich nicht. warte auf dich, ne? Hohoho, da riecht der Lunte. Da ist jetzt hier Detective Winkler wieder am Stissel, der hier nachforschen will. Moment, du hast doch neulich irgendwas ganz anderes gesagt. Ja, mag sein, Rainer, aber Bin doch schon. Aber ich weiß Nein, jetzt du nicht, musst ob halt was man. auswählen. Wartet auf anderen Spieler. Ja. Aber ich weiß nicht, ob man die jetzt großartig Freunde nennen kann. Es ist halt, man hat mal Na, miteinander gezockt Freunde und das war's dann es so. geht ja nicht um Freunde, es geht ja darum, dass du einfach Zuckergamer hast, die Leute zum Spielen irgendwie. Ja, ich persönlich Zocker-Gamer. Was denn das? habe ja niemanden, mit dem ich, ich habe auch jemanden, mit dem ich zocke so. Und von daher, ja, jetzt mal. Es kurz, ne? Ganz kurz die Wahrheit. Ich habe ja niemanden. Ey, ich meine, ich habe auch andere Leute, mit denen ich zocke. Ihr seid nicht die einzigen Leute, mit denen ich soziale Kontakte habe. Mal schauen. Ich persönlich habe mein Gefühl einfach. Die Sache ist halt, ich habe ein gewisses Bauchgefühl bei manchen Sachen. Und ich habe halt einfach das Gefühl, dass es demnächst darauf hinausläuft, dass man halt nicht mehr wirklich viel machen kann. So, ich meine, der Discord läuft nicht, wie er soll. Das lief ja beim ersten Discord nicht, auch beim zweiten nicht. Auch jetzt nicht, weil wir jetzt gleich 2 Leute direkt ins raushauen mussten, die ja wieder rumhaten. Hm. Ja, dann kommen halt noch viele andere Faktoren zusammen, ne? Also, ach, was weiß ich. Mir persönlich ist es auf Dauer auch einfach zu dumm, weil ich habe keine Lust ich habe keine Lust, Energie und Kraft in etwas zu investieren, was halt zum Scheitern verurteilt ist. Ja, na, warum tust du es dann? Seit 13 beschissenen Jahren, warum tust du es dann? Ich habe keine Lust, meine Kraft in irgendwas zu investieren, was halt zum Scheitern verurteilt ist. Rainer Winkler, aka Drachenlord, im Dezember, ne, im Juni 2025. Also wie lang kann denn so eine Zündschnur sein, bitte? Weil halt einfach Leute nicht verstehen, dass ich mein Leben so lebe, wie ich das für richtig halte. Leben, ne? Und das tun die halt einfach nicht. Das machen. Rainer, ganz ehrlich, dass du dein Leben so lebst, wie du das für richtig hältst, das ist uns alles scheißegal. Im Gegenteil, ich bin sehr dafür, ich bin wirklich ein liberaler Mensch. Ich bin wirklich der Meinung, es sollte auch keine Rolle spielen, wie tätowiert oder gepierst oder sonst was oder dick oder kreislig du bist, wenn es um deinen Job geht. Egal, ob du jetzt, keine Ahnung, komplett zugepierst und zutätowiert bist mit einem grünen Irokesen und in der Bank arbeitest. Scheißegal. Es sollte die Leistung und der Charakter sollten zählen, nicht das Äußere. Jeder sollte sein Leben so leben dürfen, wie er will. Gar kein Problem. Problem ist bei dir halt, dass du halt nicht checkst, dass dein Lebensmodell, dein Leben, das du für dich auserkoren hast, halt asozial ist. Und dass das deswegen nicht innerhalb unserer Sozialgesellschaft existieren kann. Unsere Gesellschaft ist ein soziales Gefüge und wenn du dich dafür entscheidest, proaktiv asozial zu sein, dann wirst du daraus ausgeschlossen. Punkt. Da kann keiner was dafür, außer du. Die seit 15 Jahren und die haben noch nicht begriffen, dass der Witz sich gedreht hat. Und ehrlich gesagt, ich bezweifle auch, dass sie das jemals begreifen werden. Welcher Wind hat sich denn gedreht, Rainer? Also du redest hier so, als wärst du der große Gewinner in der ganzen Nummer. Schau dir mal um, wo du gerade sitzt. Der Wind hat sich gedreht. Natürlich hat sich der Wind gedreht, aber zu deinen Ungunsten, Rainer.
Wie gesagt, damals, als die ganze Scheiße angefangen hat, hätte er wirklich noch die Möglichkeit gehabt zu sagen, okay, ich halte meine Kohlen zusammen, ich bin echt super lucky, ich habe irgendwie einen stabilen, fünfstelligen Betrag und ein Haus mit einem Grundstück vererbt bekommen mit Anfang 20. Jetzt kann ich mir hier ein bisschen im Internet zum Horst machen und ein paar Mark dazu verdienen. Währenddessen gehe ich normal arbeiten im Rahmen meiner bescheidenen Möglichkeiten und dann hätte er ein einwandfreies Leben haben können. Ich sehe es eigentlich recht entspannt. Ich sage halt einfach schlicht Und dann hat sich der Wind gedreht. Ne? Und dann ist ein Gulli runtergegangen, Reini. Auf unbesiegt ewig. und ergreifend. Ich mache halt meine Videos, ich mache meine Streams, war früher der Fall. Jetzt ist es Da ist der freudsche Versprecher wieder reingekommen. Da hat er sich wieder verplappert. Ich mache meine Videos, ich mache meine Streams. Und dann kommt, ja, war früher der Fall. Das hat er nachgeschossen, weil er gemerkt hat, was er gerade gesagt hat. Das Mindset ist immer noch da. Er macht nur Videos und Streams und er sagt nur seine Meinung, etc. bla bla bla. Das Mindset ist immer noch, ich werde meine Videos und meine Streams machen, Punkt. Und deswegen kommt der wieder. so, ich schreibe meinen Blog. Und letzten Endes läuft es darauf hinaus, dass ich halt Letzten Endes läuft es daraus hinaus, dass sich die Geschichte immer wieder wiederholt. einfach meine Videos, meinen Blog einfach Er kann es nicht lassen, gell? Er kriegt das nicht. Ich mache einfach meine Videos, ich meine meinen Blog. weiterführe, während die halt ihren Kindergarten da abziehen. Das können sie von mir aus so lange machen, wie sie wollen. Weil die werden schon merken, wenn ich wieder weg bin. Irgendwann werden sie es begreifen. Irgendwann werden sie merken, dass sie mit dem Scheiß nicht weiterkommen. Ja, wir begreifen es. Ne? Du, wann du es begreifen willst, ist halt eigentlich die wichtigere Frage. Wie oft du noch deinen Rückzug aus dem Internet ankündigen willst und halbarschig durchziehen und darauf warten, dass alle vergessen haben, was du getan und gesagt hast die letzten 15 beschissenen Jahre. Um dann wiederzukommen und sich dann wieder zu beschweren. Ja, warum sind die ganzen Hater wieder da? Aber ich habe halt keine Lust darauf zu warten, bis es soweit ist. Das ist der nächste Punkt. Natürlich, er hat keine Geduld dafür. Dass das jetzt überhaupt so lange ausgehalten hat, nicht auf Tickety-Tockety zu gehen, spricht wirklich meiner Meinung nach auch für die Theorie, dass es ihm wahrscheinlich vom Gericht auferlegt wurde. Als Bewährungsmaßnahme. Und zwar eine Bewährungsmaßnahme, aus der er sich nicht rausfinden kann, weil er dafür, also um diese gegen die Bewährungsauflage zu verstoßen, muss er aktiv werden. Und es war bei den anderen Bewährungsauflagen eben nicht so. Da war es das Gegenteil. Ne? Nichts tun ist die Bewährungsauflage. Da kann er sich nicht mehr rausreden mit, ja, ich weiß nicht, ich bin ja da nicht hingekommen, ich habe ja niemanden gefunden, der mich nimmt oder so dergleichen. Ja? Einfach Füße stillhalten als Bewährungsauflage. Das ist halt dann schon smart. Weil bei dem anderen hat er mit, ja, Anti-Aggressionstraining. Oh, das wäre in Nürnberg gewesen, man weiß ja nicht, wie ich hinkommen soll. Ja, die Sozialstunden. Ich habe überall rumgefragt, keiner wollte mich nehmen. Die Kohle, die er hätte zahlen sollen, ja, ist schon P-Konto, bla bla bla. Aber wenn man ihm sagt, okay, dann ist jetzt Bewährungsauflage nichts machen, dann wird es schwierig. Wahrscheinlich stand halt wirklich dann auch drin, ja, ich gehe jetzt vom Hundertsten ins Tausendste, ich schwurbel mich jetzt da ganz tief in den Kaninchenbau rein. Ja, wahrscheinlich stand da auch drin irgendwie die entsprechenden Plattformen, sogar nicht auf Social Media oder sowas stand da drin. Und dann hat er sich gedacht, hier, Blog ist nicht Social Media. Streng genommen. Deswegen kommt er auch auf die Idee, dass er sich jetzt aus dem Internet zurückgezogen hat seit 1,5 Jahren. Weil Blog auf welcher Plattform auch immer er das da nicht explizit aufgelistet wurde als Social Media Plattform, auf der er die nächsten 2 Jahre nicht mehr stattzufinden hat.
Mir ist schon klar, dass das für dich scheiße ist und auch für viele andere, die den Blog aktiv gerne lesen und so weiter. Es gibt ja viele, die den Blog lesen, auch wenn sie nicht aktiv dabei sind. Es gibt ganz viele Leute, die diesen Blog einfach gerne lesen, weil sie so toll finden, Rainer. Rainer, der Einzige, der diesen Blog jemals gelesen hat, weil er ihn toll gefunden hat, warst du, als du ihn geschrieben hast. Der Rest, alle Leute, die ihn danach gesehen haben, waren alles Hater. Alles, ausnahmslos. Weißt du, wo ich das weiß? Weil dieser Scheiß-Blog ausschließlich auf fucking Telegram in der Schanzenwatch Broadcast Gruppe veröffentlicht wurde erstmal. Niemand interessiert sich für diesen Blog, der nicht im Game ist. Niemand. Wenn es heißt, Rainer Winkler, a.k.a. Drachenlord, hat einen Blog ins Internet gepimmelt, gibt es genau zwei mögliche Antworten darauf. Wer zum Fick ist Rainer Winkler? Oder, oh mein Gott, gib mir mal den Link, ich will sehen, was er jetzt schon wieder angestellt hat. Das sind die zwei möglichen Reaktionen darauf. Also entweder kennen dich die Leute nicht, dann interessiert es sie nicht. Oder die Leute kennen dich, dann sind sie Hater. Ja. Oder nicht viele Kommentare schreiben oder so. Aber es ist und bleibt halt trotzdem für mich einfach nicht. Ich will halt was davon haben. Ich will was vom Leben haben und ich möchte nicht hergehen und die ganze Zeit. Das ist auch wieder, er will was davon haben. Also vom Leben will er was haben. Das ist auch wieder direkt die Ausrede hinten nachgeschoben. Er will von seiner Internetpräsenz was haben. Monetär. Er will Dinge ins Internet pimmeln und dafür Geld bekommen. Das will er machen. Das war die Aussage gerade. Diese holprige Korrektur hinten nach, die kann er sich genau dahin stecken, wo er sich den ganzen anderen Scheiß rausgezogen hat. Er erzählt es hier permanent. Ich mache hier meine Videos, ich will ja was davon haben. Es rutscht ihm immer raus, weil er zu dumm ist, das zu unterdrücken. Es rutscht ihm immer raus. Für ihn, er will im Internet Geld verdienen. Über Social Media. Das ist das, was er die ganze Zeit sagt. Und wenn jetzt die Hater ihre ganzen Kanäle löschen würden und den Telegram-Ding und alles, und wenn das alles von jetzt auf gleich, wenn das wegwünschen könnte, der Genie kommt und er sagt, hier, ich will, dass alle Hater, die von mir verschwinden. Alle Kanäle, alles Ding, bla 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 bla. Dann ist sofort wieder auf TikTok anfangen. Gerade auch das würde dir nicht helfen. Du würdest dir in Rekordzeit wieder eine neue Hater-Bubble züchten und dann fängt die ganze Scheiße wieder von vorne an. Vielleicht wird es zwischendurch ein bisschen mehr Geld verdienen, weil Leute auf TikTok heute deutlich behinderter sind, als die Leute auf YouTube es noch irgendwie 2012, 2013 waren. Aber das Endergebnis wird dasselbe sein. Meine Videos, meine Streams, meine Blogs, meine Podcasts nachzulocken. Ich habe heute Meine Videos, meine Streams, mein Blog. Oh Mann. Ich wohne bei Uwe im ersten Stock. auch 2 Folgen hochgeladen und habe schon. Gab es da nicht in meinem Blog von Sido damals, gab es da nicht auch irgendwie eine Line über einen Typen, der zum Frühstück erstmal 10 Bier trinkt? Der direkt unter ihm wohnt? Oh, sind da Parallelen. Ne? Jetzt das Gefühl, dass es eigentlich wieder ein Fehler war, weil die Leute dann wieder das Ganze neu veröffentlichen. Also die Leute verdienen sich an mir immer die Kohle und den Stream und die angebliche Prestige und ich will einfach nur meine Videos machen. Wir verdienen uns den Stream. Bitte was? Ja, ich krieg Kohle mit der Nummer. Ne? Ich habe das monetarisiert, ich krieg Kohle, aber ich verdiene mir nicht den Stream, was auch immer das bedeutet. Und Prestige. Nein, nimm dich mal nicht so wichtig. Weder du hast Prestige, noch ich hab Prestige. Ne? Die ganzen kleinen Reaction-Kasper, zu denen ich mich auch zähle, wir haben alle nicht Prestige. Es ist nicht so, dass ich irgendwo reinkomme, wenn ich sage, im Übrigen, ne, geh da hin, du kommst da nicht rein, irgendwie ist geschlossene Gesellschaft,
keine Ahnung, Promi-Party, Aftershow-Party von Taylor Swift oder so. Also, ja, was du nicht weißt, dass ich habe Prestige. Ja, 5800 Abonnenten auf YouTube auf einem reinen Reaction-Kanal. Haha. Jetzt schaukst du blöd. 0. Wir haben kein Prestige, Digga. Was für eine Scheiße, ganz ehrlich. Wegen dir Prestige, oder? Ich will einfach nur mein Leben. Aber ich möchte halt nicht, dass meine ganze Arbeit anderen Leuten zugute fällt, während ich halt auf der Strecke bleibe. Ich habe 2 Jahre, fast 3 Jahre auf der Straße gelebt. Nur weil Nein, du hast einen Scheiß auf der Straße gelebt. Du hast einen Scheiß auf der Straße gelebt. Das war nachvollziehbar, du Depp. Du hast es ja auch selber in dem Scheiß Diggity-Doggity-Stream gesagt. Oh, Leute, ich brauche noch so viel Rosen, bis ich dann heute Nacht wieder im Hotel pennen kann. Fassen wir zusammen. Rainer ist am 28. Februar 2022 aus der Schanze geschmissen worden. Ich bin der festen Überzeugung, dass er da rausgeschmissen wurde, weil ursprünglich wahrscheinlich geplant war, komm, lass ihn da drin wohnen, bis er in den Knast fährt, dann ist er nicht mehr unser Problem. Nach der Nummer, wo er die Leute versucht hat, mit dem Ranger zu überfahren, haben sie sich's anders überlegt und haben ihn rausgeschmissen. So. Dann ging es erstmal mit dem Ranger unterwegs, da kam mir noch auch die YouTube-Barne rein und dann hat er noch ein bisschen was über gehabt. Also da ging es erstmal von Hotel zu Hotel. Da war ein paar Mal bei der Moner und in der Zeit war immer noch auch Hotel eine Option. Dann war der Ranger irgendwann weg. Auch da von der Ranger-Kohle hat er sich dann beim Frankengamer eingezeckt. Dann war er da ein paar Monate, bis die Kohle weg war. Und ab da ging halt diese Nomadenstaffel los. Das war keine Obdachlosenstaffel, das war eine Nomadenstaffel. Er hat einfach geschaut, wo er bleiben kann. Weil TikTok Gott sei Dank täglich auszahlt und nicht einmal im Monat wie YouTube, konnte einfach sagen, okay, ich bettle jetzt, wie einfach so ein Typ, der unten in der Fußgängerunterführung sitzt und verkasse meine Mark. Ne? So und so lange am Tag betteln, dann kann ich mir eine Notunterkunft leisten. Fertig, Bums, aus Nikolaus und weiter ging's. Da gab es, wie gesagt, von Sid damals diese Videos, wo er in der Bahnsteig steht, auf South Park gemacht oder so, scheiße, ich habe nicht genügend Geld fürs Ticket. Und das Handy raus, ja Leute, Metal-Leute unterstützt mich, bla bla bla, wunderbar, danke sehr, zack, und bezahlt dann sein Ticket. So ein Ding ist das. Da hast du von Tag zu Tag dir dein Hotel- oder Pensionsaufenthalt erbettelt und dann bist du irgendwann hier an deinen bärtigen Zuhälter gekommen. Dann ging es nach Plauen und von Plauen ging es nach Zobis. Du warst nicht 2,5 Jahre lang obdachlos. Erzähl keine Scheiße. Diese Leute so einen Scheiß gemacht haben. Und weil diese Leute meinten, dass sie im Recht sind. Dabei haben sie eigentlich keine Ahnung davon, was sie eigentlich machen. Der Großteil von diesen Hatern weiß noch nicht einmal, warum sie überhaupt haten. Oh doch. Alle von uns wissen, warum sie dich haten. Alle Leute, die ich wirklich als Hater bezeichnen würde, wissen ganz genau, warum sie keinen Bock auf dich haben. Die glauben, alles, was die Leute denen erzählen, die denken nicht darüber nach. Nein, Rainer. Wir glauben nicht, was die Leute uns erzählen. Wir hören uns die Scheiße an, die du erzählst. Wir hören uns die Scheiße an, die du ins Internet sprühst. Und wir schließen daraus, dass wir dich nicht mögen. Das sind harmlose Sachen, die so die Basis bilden, einfach dieses Dullitum, dieses dämliche Anspruchsdenken von wegen, ich muss jetzt im Internet stattfinden und dafür reich entlohnt werden für praktisch keine Arbeit, weil IBIMS das höchste Wesen. Bis hin zu einfach wirklich verabscheuungswürdigen Aussagen über Kinder, Terroropfer, Blutopfer etc. und dein widerliches doppelmoralisches Drecksauverhalten. Andere Leute dazu aufzufordern, ja, hey, ihr könnt doch mal eure hart erarbeiteten Barne an die Leute im Flutgebiet spenden. Ich würde ja auch gerne, aber ich habe ja leider kein Geld. Dabei unterschwellig um Geld betteln
und dann aber am selben Tag 50 Euro in fucking Pokémon Go reinballern. Das ist die Nummer. Hättest du diese 50 Euro genommen, hättest sie gespendet und hättest danach das Video gemacht, das hier, ich habe im Übrigen, ich habe nicht viel, aber ich habe 50 Euro gespendet an die Leute im Ahrtal, weil die haben ja aktuell noch weniger. Tut's mir gleich. Spendet mal für die Leute da drunten oder wenn ihr irgendwie helfen könnt, helft wie auch immer ihr könnt. Die brauchen gerade Hilfe ganz, ganz dringend. Vielen Dank. Medal off. Raus. Hätte keiner was gesagt, Rainer. Hätte keiner was gesagt. Und dann schicken sie mir Mädels wie dich oder andere mit der Aussage, ja, geht mal und verführt den mal oder tut mal so, als würdet ihr den verführen und keine Ahnung. Und versuchen auf die Art und Weise an mich ranzukommen, keine Ahnung. Ja, Sache ist halt letzten Endes, da kann man halt wirklich viel zu sagen. Weil das Problem ist, du wirst diesen Menschen auch nicht klar machen, was sie falsch machen. Weil sie in ihren Augen machen sie alles richtig. Wenn du jetzt eine Haterin wärst, dann könnte ich dir jetzt einen Schuh vom Schuh erzählen und du würdest immer noch glauben, dass das, was Ein Schuh vom Schuh. Ich erzähle auch immer einen Schuh vom Schuh. du denkst oder das, was andere dir erzählt haben, richtig ist. Du würdest dann immer noch nicht darüber ändern. Also letzten Endes ist es so, wenn du jetzt eine Haterin Letzten Endes. wärst, dann könnte ich dir ich könnte versuchen, Ein hypothetisch natürlich. Ne? solange wie ich wollte, dich davon zu überzeugen, dass das, was die erzählen und was die machen, scheiße ist. Das ist richtig. Sie würde es dir nicht glauben. Aber du könntest natürlich auch einfach über zig Stunden, über Wochen hinweg irgendwelche weirden, komplett hanebüchenen Bumsgeschichten aus der Sauna und von deiner Handwerkertätigkeit und dergleichen erzählen, während du denen noch die Fantasy-Stories verzapfst, die wirklich einfach nur noch krank in der Rübe sind und zeitgleich diesen Block in Anführungsstrichen produzierst mit den Lichtlingen, den Schleimen und den ganzen Scheiß. Das kannst du natürlich auch machen, um dann halt auch wirklich zu verfestigen, dass die Meinung, die ihnen von anderen Leuten gegeben wird, schon richtig ist. Ne? Das ist ein langer, komplizierter Satz, ich weiß, aber natürlich könntest du machen, was du willst und keiner von den Leuten, die auf diesen Discord kommen, hätte ein besseres Bild von dir, weil sie alle Hater sind. Automatisch. Liegt in der Natur der Sache. Aber du hast es ja nicht mal versucht, dich irgendwie positiv darzustellen. Überleg mal, wie deine Konversationen mit diesen Bärchen jetzt abgelaufen sind. Es ging um deine weirden Goblin-Verknusperungsfantasien in mehreren Fantasy-Büchern. Und ansonsten hast du die auch einfach belästigt und denen irgendwelche Storys erzählt von irgendwelchen Müttern und Handwerkern und Saunagängen und bla bla bla. Nachbarn. Und zwischendurch hast du irgendeine Sob-Story vom armen Mobbing-Opfer erzählt, das zwar stärker und größer war als alle anderen, aber auf dem trotzdem alle rumgehackt haben. Warum auch immer. Und nach der ganzen Scheiße meinst du, ja, wir können denen alles erzählen, die würden nie ein positives Bild von mir bekommen. Ja, wenn du denen das erzählst, kriegst du natürlich kein positives Bild von einem. Das würde nicht passieren, dass du mir glaubst. Weil du so von dir überzeugt wärst, und das gilt für alle Hater, dass das, was ihr macht, richtig ist. Oder was die machen, halt richtig ist. Dabei ist es eigentlich völliger Schwachsinn, weil die eigentlich ohne Ende Straftaten begehen. Wir begehen ohne Ende Straftaten. Du hast wegen diesen scheiß Discord-Leaks schon wieder ein paar Anzeigen kassiert, aber wir begehen ohne Ende Straftaten. Aber es ist viel mehr als das. Schau dir mal an, wie viele Menschen die in Mitleidenschaft gezogen haben. Die haben über Jahre und über Jahrzehnte hinweg Menschen verletzt. Allein die Sache, die sie meiner Familie, meinen Freunden angetan haben. Ja, Rainer, ich weiß nicht, ob du es gecheckt hast, aber du hast deiner Familie und deinen Freunden all das angetan. Du hast auf alles geschissen. Du hast einfach alles ignoriert an Warnungen, an sozialen Regularien, an allem, alles ignoriert,
Weil du der Meinung warst, du wirst der große Internet-Zampano und du verdienst jetzt mit nichts tun Geld. Und du hast alle Leute über die Klinge springen lassen. Es wäre scheißegal, wer darunter leidet. Deine Nachbarn. Deine Familie. Ha! Scheißegal. Wayne. Ich. Und jetzt hockt er sich dahin und sagt, ja, die Hater haben denen fürchterliches angetan. Nein, Rainer. Du hast denen fürchterliches angetan. Rainer, du hast deren Butze angezündet. Das, wie gesagt, wenn ich ein Haus anzünde, wo ich weiß, da ist eine Familie drin und mich danach darüber beschwere, dass das Feuer sie vernichtet hat. Du bist der Brandstifter in der Story, Rainer. Alles Negative, was irgendwelche Leute in deinem Umkreis erdulden mussten, geht auf dein Konto. Die Menschen, die in irgendeiner Weise positiv zu mir standen oder vermeintlich positiv zu mir stehen, haben die fertig gemacht. Die Typen sind so dumm, dass sie sich nicht einmal gegenseitig vertrauen. Die greifen sich sogar gegenseitig an, einfach nur damit sie hinterher... Ja, das ist nicht nur dämlich. Das Problem ist an denen, dass deren Vorstellungsvermögen von Gerechtigkeit darauf aufbaut, dass sie die Einzigen sind, die es richtig machen. So, und der Witz... Ja, Rainer, sie ist in dem Fall einfach die Mehrheit der Gesellschaft. Die Mehrheit der Gesellschaft sieht das so, dass du nicht einfach nur aufgrund deiner bloßen Existenz es verdient hast, dass alle anderen mehr arbeiten, damit du ein vollkommen übertriebenes Luxusleben führst. Du aber der Meinung bist, nee, das ist so. Ich habe verdient, ein vollkommen übertriebenes Luxusleben auf Kosten anderer zu führen. Und das clasht halt mit der Gesellschaft und du stehst halt alleine da, Digga. Alle anderen sagen, Reini, du bist behindert. Hör auf mit diesem fürchterlichen Anspruchsdenken. Aber es sind halt alles Hater. Klar, nix wert, die Aussage. ist, dass die halt der Staat und so weiter, der müsste auch viel mehr Ja, die Politik, die macht hier ihren Job nicht. diese Menschen unternehmen. Ich meine, der Großteil von denen hockt den ganzen Tag zu Hause, klaut vermutlich auch irgendwie übers Internet irgendwelche irgendwelche Daten und Ich klaue im Internet keine Daten, Digga. Ich sitze auch nicht den ganzen Tag zu Hause. Ich bin 8 Stunden am Tag bin ich auf Malochne. Ne? 5 Tage die Woche, 8 Stunden am Tag Malochne. Ich habe keine Zeit, 8 Stunden am Tag hier Daten zu klauen, Digga. Ich schneide mir die Zeit für diese Scheiße hier, die ich gerade aufnehme, aus den Rippen raus. So ein Ding ist das. also irgendwelche Kreditkartennummern und so weiter, so wie das damals dieser eine Base-God gemacht hat. Ja, das hat einmal ein Typ, der dich nicht mochte, war zufällig auch ein Betrüger. Rainer, ich würde sagen, die Anzahl deiner Hater geht in den 6-stelligen Bereich. Rein statistisch gesehen sind da natürlich auch Kriminelle dabei. Wenn ich 100.000 Leute aus allen Schichten der Gesellschaft in Deutschland nehme, sind auf jeden Fall Kriminelle drin. Statistisch gesehen. Führt kein Weg daran vorbei. Aber es ändert ja nichts daran, dass der Rest, auch der Leute mit einem guten Leumund, dich auch nicht mögen. Dann klauen die Kreditkartennummern und dann gehen die her und kaufen über diese irgendwelche Sachen im Internet, verkaufen die wieder weiter und dadurch. Rainer, wann ist das letzte Mal passiert bei dir? Base-God. Wann war Base-God? 2015? 14? Lang ist es nicht. Lang war es nicht nach der Kanalgründung. Wenn ich mir so anschaue, wie du damals noch ausgeschaut hast, jetzt hat der richtig Scheiße am Arsch. Das ist die Base-God-Aktion. Ich google das jetzt. Leute, 2015. 2015 war diese Base-God-Scheiße. Das ist 10 Jahre her. Es war ein Typ vor 10 Jahren. Das zieht er jetzt hier raus aus, so sind alle Hater. Die klauen alle irgendwelche Kreditkartennummern, die machen alle Swatting und alle, weil das ein Dulli vor 10 Jahren gemacht hat, der dafür im Übrigen verurteilt wurde.
Zu Recht. Dadurch verdienen die ihre Kohle, weil die einfach Straftaten ohne Ende begehen. Das ist jetzt nur eines von vielen Ja, Beispielen. ich begehe permanent Straftaten, aber Rainer, du machst dir keine Vorstellungen. Du machst dir keine Vorstellungen. Ich kann aus dem Haus nicht gehen, ohne mindestens 5 Autos zu klauen. Jeden Tag. Ja, wenn ich keine Autos klauen, dann muss ich Banken überfallen oder sowas. Ich begehe Straftaten. Ohne Ende, Digga. Ohne Ende. 20 Kilo Koks. Du kannst dich übrigens auch schlafen legen, glaube ich, weil es ist 17 Uhr. Es macht halt letzten Endes keinen Sinn, darüber weiter nachzudenken, was richtig und was falsch ist. Weil in deren Augen ist halt alles. Ja. Das, die Lex Winkler. Es macht Edzardler gar keinen Sinn, letzten Endes darüber nachzudenken, was richtig und was falsch ist. Ja, dann lebt sich's leicht. Ja, wenn ich mir keine Gedanken darüber mache, ob meine Handlungen richtig oder falsch sind, dann bin ich immer auf der sicheren Seite, Rainer. Die Lex Winkler. Das, was du machst, richtig oder falsch, aber eben nur das, was eben die Hater sagen, dass richtig und falsch ist. Und der Witz ist halt, dass gerade die Nein, Rainer, die ganze Gesellschaft sagt, dass das falsch ist. Polizei und das Gerichte und ähnliche Sachen denen halt auch noch recht geben. Ja, weil die ganze Gesellschaft sich darauf geeinigt hat, dass die Scheiße, die du erbaust, nicht okay ist. Natürlich geben dann die Gerichte, die in derselben Gesellschaft angesiedelt sind, auch dem Recht. Ich meine, inzwischen, ich bin ja vorbestraft, inzwischen bin ich ja meine Bewährung los, witzigerweise. War fast 4 Jahre auf Bewährung, obwohl ich eigentlich nur 1 Jahr auf Bewährung, nur 2 Jahre auf Bewährung hätte sein sollen. Und weil ich aufgrund von Hateraktivitäten und aufgrund dessen, dass ich 2 Jahre auf der Straße gelebt habe, nicht alle Bedingungen erfüllen konnte. Ah, ja, jetzt kommen die großen Ausreden. Ja, kommen die großen Ausreden, aber da spulen wir jetzt zurück und dann machen wir beim nächsten Mal weiter. Wir sind schon wieder bei 1 Stunde 20. Die lügen darüber, warum er seine Bewährungsauflagen nicht erfüllen konnte. Ne? Die hören wir uns beim nächsten Mal an. Das ist ein guter Einstieg fürs nächste Video. Bis dahin, Leute. Tut nicht, was Rainer tut, und wenn ihr verurteilt werdet, dann haltet euch an eure Bewährungsauflagen. Macht eure Sozialstunden. Red Love.